Vielen Dank, dass Sie sich auf den Weg nach Halle gemacht haben. Würden Sie sich bitte kurz für unser Publikum vorstellen? Mein Name ist Walter Ludwig Friedrich und ich habe in Köln studiert, bin aber 1967 bereits nach Dänemark sozusagen ausgewandert und dort geblieben. Ich bin dort als Naturwissenschaftler tätig gewesen. Ich sage gewesen, denn inzwischen bin ich emeritiert. Ich war dort Associate Professor bis 2008, aber aus Altersgründen bin ich dann ausgeschieden. Aber ich habe weiterhin einen Kontrakt, also einen Vertrag mit dem Institut. Ich habe einen Arbeitsplatz und arbeite dort also auch weiter. Sie beschäftigen sich mit Santorini. Ihnen sind bahnbrechende Entdeckungen gelungen, die für die Archäologie auch und für das Verständnis des Ausbruchs und für die Datierung von großer Bedeutung sind. Sie sagen, Sie sind Naturwissenschaftler. Was ist Ihre Spezialdisziplin und wie sind Sie überhaupt nach Santorini gekommen und auf die Idee, dort zu forschen? Ja, die Idee stammt eigentlich von einem Kollegen aus Tübingen, Hans Pichler, der dort arbeitete, und dann hat man so in den 70er Jahren dort Pflanzen gefunden. Und Hans Pichler sagte, ja, Walter, du arbeitest ja mit fossilen Pflanzen von Island. Dort habe ich meine Dissertation geschrieben über die fossilen Pflanzen von Island in dem Vulkangebiet. Paläobotanik und so. Und da kam dann also das neue Gebiet auf mich zu. 1975 war es zum ersten Mal, dass ich da hinkam, und da gab es so viel Neues, was mir eigentlich unbehaglich vorkam, denn man erzählte mir, dort, wo heute diese Caldera ist, da gab es einmal einen Riesenberg, 1600 Meter hoch. Ich konnte das gar nicht fassen. Das ist doch unmöglich, habe ich gedacht. Und ich habe das auch mit Hans Pichler besprochen, und er sagte, ja, das kann nicht sein. Höchstens 600 Meter, aber nicht mehr und so weiter. Und dann im Laufe der Jahre stellte sich heraus, der Berg existierte gar nicht, sondern es gab schon vor dem minoischen Ausbruch dort eine große Caldera, und die war wassergefüllt. Und das war ein Projekt, das ich mit einer Studentin durchgeführt habe, die dort 1400 Stromatolithen gesammelt hat. Das sind riesige Kalkblöcke, das sind Organismen, die im Meerwasser wachsen. Und zum Glück konnten wir diese Stromatolithen datieren mit Radiokarbon, mit der Radiokarbonmethode. Und es stellte sich auch heraus, dass in diesen Kalkblöcken, diese Stromatolithen, dass dort kleine Schnecken drin waren. Und die verrieten, dass diese Blöcke im Meerwasser entstanden waren. Also, der Berg existierte gar nicht vor der minoischen Eruption, sondern es war ein wassergefülltes Gebiet. Und das war neu damals. Das heißt, das war ein Vulkan, der in alter Zeit vielleicht schon mal ausgebrochen war? Ja, der ist schon mehrfach ausgebrochen. Wir haben mindestens... Wie oft ist der ausgebrochen? Wir haben etwa 12 Stellen, wo wir sagen können, hier sind Ausbrüche gewesen. Ja? Und der ganze Vulkan ist schon seit 200.000 Jahren aktiv gewesen in diesem Gebiet. Der Vulkan ist ja eigentlich nur dadurch zum Ausbruch gekommen, weil die afrikanische Platte unter der eurasischen Platte abtaucht. Und das geht so ruckweise vor sich, und dadurch kommt es zu Erdbeben, es kommt zu Vulkanausbrüchen und auch zu Tsunamis. So, das ist eigentlich die Hauptursache, warum wir eigentlich Vulkanausbrüche in diesem Gebiet haben. Also Sie haben entdeckt, die Caldera war beim 1600 Ausbruch schon gefüllt, und dann gab es noch weitere Entdeckungen. Ja, das genaue Alter des Ausbruches, da war ich früher zusammen mit den
Forschungsleuten von Kopenhagen aktiv. Wir haben einen Artikel in Nature gehabt, 1987, wo wir also eine Datierung für den Ausbruch für 1645 war es. Ja. Vorgeschlagen hatten. Plus, minus 7 hatten wir vorgeschlagen. Aber und dann war es 2003, wo einer meiner Doktoranden mich anrief und sagte, ich habe einen Baum gefunden. Na, wo hast du den gefunden? Habe ich ihn gefragt. Ja, an der Caldera-Wand da und da und da. Und dann habe ich ihm gesagt, Tom Pfeiffer hieß der Student damals. Und Tom, das könnte doch irgendwie ein altes Haus sein. Nein, das glaube ich nicht. Ich habe die Sachen am Boden gefunden und ich kann auch Löcher sehen, da sitzt irgendwas drin. Und dann sind wir zusammen dahin gefahren und haben versucht, die Stelle zu erreichen. Die Stelle war für mich damals so gut wie unzugänglich, weil ich mich an diese Wand nie herangewagt hatte. Er sagte, Tom, du kannst ruhig dahin gehen, du kommst auch wieder zurück. Naja, sage ich, wenn das so ist, dann machen wir das. Und dann sind wir beide dorthin gegangen und haben versucht, an die Löcher zu kommen. Die waren etwa 3 Meter über uns. Und dann haben wir versucht, mit einer Leiter dahin zu kommen. Und dann war es so, dass ich auf die Leiter klettern konnte, hatte dann in der höchsten Stufe meine Kamera hochgehalten und konnte dadurch sehen, dass im Suchfeld etwas drin war. Und das war der erste Zweig, der damals gefunden wurde. Den ist dann herausgekommen. Es zeigte sich, es war ein Olivenzweig von 1 Meter Länge. Und wir haben dann in Aarhus die ersten Testversuche gemacht, Jan Heinemeier im Labor, AMS-Labor. Und Jan sagte mir, das ist das beste Material, was wir bisher von Santorini haben. Denn es ist direkt an den Ausbruch gekoppelt, stammt mit Sicherheit aus Santorini und gibt uns also das genaueste Alter des Ausbruchs, wenn wir den letzten Jahresring datieren können. Also der Baum ist praktisch beim Ausbruch verschüttet worden? Ja, der Baum wurde lebend begraben. Und dass der Baum noch lebte, das bezeugen die Blätter, die unter dem Baum noch liegen. Die Blätter wurden abgestreift von einer Glutwolke, die über das Gebiet zog. Das war das erste Warnzeichen der kommenden Eruption. Und da wurden also alle Blätter abgestreift. Und die liegen heute noch in dieser feinen Schicht. Und wir können diese aufnehmen. Und das sind Olivenblätter, ganz, ganz klar und deutlich. Naja, und die ersten Datierungen wurden dann nach den Testaufnahmen bei Jan Heinemeier, wurden dann bei Bernd Kromer in Heidelberg vorgenommen. Und es zeigte sich, dass wir ganz hervorragende Daten hatten. Wir konnten also sagen, hier so 1613 plus minus 13, das ist das Alter der minoischen Eruption. Ist ja fantastisch. Das hat den Archäologen einen Schock versetzt. Das hat den Denn ihre alten Daten mit den Eisbergkernen, da gab es ja Reaktionen der Archäologen, die heftig waren, die das anzweifelten. Und die Eisbergkerne haben natürlich nicht die gleiche Sicherheit und Präzision wie ein Baum, der direkt begraben wurde. Aber dieser Baum sozusagen hat doch dann zu einem Umdenken geführt. Ja, bei einigen. Bei anderen, die halten gerne an ihren alten Sachen fest und das können sie auch ruhig machen. Aber die junge Generation, die arbeitet bereits mit unseren Daten. Ja? Wer sollte an Radiokarbondaten zweifeln? Also das ist, wenn die sauber gemacht sind, dann ist die Methode anerkannt. Und
dann muss man schon grundsätzliche Zweifel an der Wissenschaft haben, um damit nicht zu arbeiten. Genau. 2007 haben wir dann einen weiteren Baum gefunden. Oder ausgegraben zumindest. Tom hatte den auch schon angezeigt, da muss noch weiter was sein. Den haben wir dann ausgegraben 2007 und das war ein Stamm oder Ast, wir sind nicht ganz sicher, von 1,80 Meter Länge. Also ein Riesending wurde da rausgeholt. Und inzwischen haben wir eine Gruppe angesetzt, die jetzt auch den ersten Baum nochmal untersucht und den zweiten. Und es sind 5 Laboratorien, die da mitarbeiten und sie haben sozusagen identische Proben bekommen. Das ist, und die sollen dann gemessen werden. Das sind die Laboratorien in Heidelberg, Wien, Oxford, Aarhus. Und dann ist ein Dendrochronologe, also Michael Friedrich, noch beteiligt. Und das ist also unser Team. Das heißt, Ihnen sind Ihrer Arbeitsgruppe sind 2 wichtige Dinge gelungen. Erstens, den Vulkanausbruch von Santorin exakt zu datieren, vergleichsweise exakt. Zweitens, das ursprüngliche Aussehen des Vulkanes dramatisch zu ändern. Es ist nicht ein riesiger Berg, der wegfliegt dramatisch, sondern es ist ein alter Vulkan, der wieder ausbricht. Genau. Die Vulkanologen haben die Stärke des Santorin-Ausbruches in den letzten Jahrzehnten nach oben korrigiert. Das heißt, man hatte den Ausbruch in seiner Intensität wohl unterschätzt. Und wie ich hörte, haben die Untersuchungen der Massen, danach wird ja die Stärke bemessen, der Massen auf dem Meeresgrund ein enormes Volumenwachstum des Auswurfes ergeben. Deckt sich das mit Ihren Überlegungen? Ja, ich kenne diese Arbeiten und ich sage, man sollte vorsichtig sein mit solchen Schätzungen, denn man weiß nicht, welcher Vulkan diese Massen ausgeworfen hat. Wir haben auf Santorini noch eine andere Vulkangruppe, das sind die Christiana-Inseln, die etwa 28 Kilometer von Santorini entfernt sind. Dann haben wir den Columbus-Vulkan. Diese 3, also Columbus, Santorini und Christiana-Inseln, liegen auf einer Linie. Und wir haben eine Altersvorstellung von Santorini jetzt, also durch unsere Messungen unter anderem. Wir wissen aber nicht, wie alt die Christiana-Inseln sind und ob die auch mit riesigen Massen beigetragen haben zu diesem Bild. Ja? Man kann natürlich sagen, okay, die 3, das ist dasselbe Vulkansystem, die gehören zusammen, das ist der Vulkan von Santorini, aber wenn man genau sein will, dann muss man also auch die Möglichkeit in Betracht ziehen, dass die Christiana-Inseln irgendwie schon tätig waren und riesige Massen auf dem Meeresboden abgelagert haben. Was halten Sie von der Interpretation der Vulkanologen zusammen mit den Archäologen, dass es in jedem Fall einen erheblichen Ausbruch gab, dass es einen Tsunami gab und dass die minoische Zivilisation auf alle Fälle so nachhaltig geschädigt und zerstört wurde mit ihrer Bezogenheit aufs Meer, den Häfen, den Schiffen, dass es dann 50, 60, 70 Jahre später zur Übernahme durch das Mykenische kam. Halten Sie so einen starken Impact für wahrscheinlich? Ja, das halte ich für wahrscheinlich. Ich bin zwar mit meinem Kollegen Floyd McCoy nicht ganz so einig mit der Einschätzung, dass der Ausbruch stärker als Tambora war. Ja, da habe ich so meine Zweifel. Wir haben da mal Studentenarbeiten gehabt, wir haben das mal so nachgeschätzt und das ist nicht so stark, aber stark genug, dass also Tsunamis ausgelöst wurden und das Meer also monatelang vielleicht oder wochenlang unfahrbar war, weil da riesige Bimsteinmassen auf der Meeresoberfläche schwammen.
Wie es bei Plinius beschrieben ist zum Beispiel. Ja, und wie man es auch erlebt hat 1650 bei dem Ausbruch des Colombo, der 7 Kilometer vor Santorini liegt. Da konnte man sehen, dass Schiffe, also Fischerboote, hängen blieben im Bimsstein, ja? Und Leute, die umkamen, ja? Weil sie den Hafen nicht mehr erreichen konnten und so. Ja, das kann man sich vorstellen. Und dann muss man auch damit rechnen, dass also, es eine globale Klimakatastrophe gab. Ja? Könnte man sich auch vorstellen, dass sich wie beim Tambora Himmelsfärbungen ergeben. Die Turner-Bilder zum Beispiel sind ja beeinflusst vom Tambora-Ausbruch. Aha. Ja, diese spektakulären Abendstimmungen entstehen durch diese Emissionen. Aha. Und der Tambora-Ausbruch, wenn ich das zufügen darf, war eigentlich der stärkste neuzeitliche Ausbruch, den wir kennen. Ja, genau, das ist es. Wave-Stufe 8, glaube ich. Ja. Wenn der Vulkan schon so aussah, so in etwa wie er heute aussieht, oder einen See innen hatte, dann haben Sie angedeutet, eine Kollegin von Ihnen ist der Meinung, dass man dann dieses berühmte Schiffsbild von Akrotiri dahingehend interpretieren kann, dass man tatsächlich die damalige Realität abbildete. Es ist so, dass es schon in den 80er Jahren Ansätze gab, wo man auf dem Schiffsfresko erkennen konnte, dass der rechte Hafen, der Ankunfthafen, wie man ihn benannt hat, dass man dort 2 Hafenbecken sieht, die von einem Fels getrennt sind. Dann sieht man ein Haus und man sieht Leute und es gibt rote Felsen, ja, und es gibt eine bergkuppige Landschaft im Hintergrund. All diese Dinge haben wir. Für das rechte Hafenbild, da haben wir die Vulkanlandschaft, den roten Felsen. Wir sehen die Strukturen in den Felsen, so wie sie in dem Fresko abgebildet sind. Wir sehen ein Haus, das 1870 bereits ausgegraben wurde und wo man also bis vor 4 Jahren nicht wusste, wo dieses Haus eigentlich lag. Es war in der Literatur beschrieben worden, aber dann hatte man also die Stelle außer Augen verloren und weg war es. Und es steht in der Literatur auch, man weiß nicht mehr, wo das war. Gut. Und wann war das? Vor 3 Jahren. Da habe ich mich mit einem Botaniker von Santorini daran gemacht, die Stelle zu finden. Ich habe noch mal nachgelesen bei Fouquet, was sie eigentlich beschrieben haben. Die sagen, ja, unter 28 Meter Bimsstein auf einem Lavaplateau, da gab es ein Haus, aber das Haus war nur noch zur Hälfte sichtbar. Die andere Hälfte war offenbar beim Ausbruch heruntergefallen. Und auf diesem Haus lag 28 Meter Bimsstein und es waren 73 Meter runter zum Meer und die Lava hatte eine Dicke von 16 Meter. All diese Daten haben wir uns nachgeschaut und es gibt eine kleine Skizze, wo man die Abbruchkante an der Plattform sehen kann. Und dann haben wir uns auf die Suche gemacht und haben uns gedacht, also, da war noch ein Hinweis, das ist auf dem Weg runter zum Baloshafen. Gut. Und dann sind wir einfach den Weg einmal runtergegangen und haben uns die Abbruchkante angeschaut. Und da zeigte sich, wir konnten die Stelle ermitteln. Also das war der erste Punkt. Es gab also dort ein Haus, so wie es auf dem Fresko gezeigt wird. Und von diesem Haus aus, von dieser Plattform aus, sieht man 2 Hafenbecken. Ja? Also eine fantastische Aussicht und man konnte damals, so vor minoischer Zeit, konnte man also in Richtung Kreta das Meer überblicken. Also eine ganz günstige Stelle. Und dann
brachte mich Annette Heun auf die Idee, da ist noch was weiteres gefunden worden, nämlich ein Haus ganz in der Nähe, auch an der Caldera, am Caldera-Rand. Dort hat man Fresken gefunden und einen Goldring. Das ist Minoich. Und da kam ich auf die Idee, auf dem Fresko sieht man auch so eine komische, so einen Einschnitt auf einem fast pyramidenähnlichen Berg. Und da hatte man schon in den 80er Jahren gesagt, ja, das könnte da irgendwie ein Haus oder irgendwas sein. Man wusste nicht genau, was es war. Doch an dieser Stelle findet man heute also eine Villa, war das, wahrscheinlich ein einzelstehendes Haus. Dann haben wir uns das Freskobild nochmal angeschaut. Man sieht Personen, die laufen runter zum Hafen und die haben einen Weg benutzt. Und der Weg ist, nachdem man also dort Bimstein abgegraben hatte, in den 1870er Jahren, als man den Suezkanal baute und Bimstein zu diesem Zwecke von Santorini nach Ägypten transportierte, da hatte man also das Haus freigelegt und den alten Weg runter zum Hafen. Und es ist eine etwas lustige Geschichte, denn diesen Weg haben alle Archäologen seit der Entdeckung von Akrotiri, ich sage jetzt mal 1967, haben die diesen Weg benutzt, wenn sie runter zum Baden gingen. Ja? Und ich habe das auch gemacht und nie daran gedacht, dass das eine Ausgrabungsstelle sein könnte. Es gibt 2 Punkte, die übereinstimmen mit dem Fresko. Also nicht nur diese 2 Ausgrabungspunkte, wo wir also Nachweise von Häusern haben. Dann gibt es den Nachweis, dass 2 Hafenbecken schon vor dem Ausbruch existierten. Die beiden Hafenbecken sind getrennt von einem Hügel. Und den Hügel haben wir auch. Und das zweite Hafenbecken ist heute verschüttet. Und da können wir auch nachweisen, warum. Nämlich, als man 1870 dort Bimstein gegraben hat, waren ab und zu so Riesenblöcke dabei und die hat man einfach abgekippt und die rollten dann runter und haben dieses Becken verfüllt. Das kann man deutlich sehen. Man kann auf dem Satellitenbild aber auch sehen, dass es dort ein ringförmiges Bassin gibt. Ja, soweit so gut. Jetzt, das wäre der eine Hafen, aber der andere Hafen, wo lag der? Da gibt es verschiedene Theorien. Und Marinatos hatte bereits gesagt, ja, das könnte Libyen sein. Und dann wären die Schiffe also von Libyen kommend nach Santorini gefahren und wären dort empfangen worden und so weiter. Der zweite Hafen, wo liegt der? Da haben wir uns auch dieses Bild angeschaut. Es gibt dort merkwürdige Mauern auf dem Bild. Es gibt eine Landschaft, die vulkanisch aussieht. Die Farben, die Kuppen, die Bergkuppen, die dort sind und auch der Untergrund, alles deutet auf Vulkanismus hin. Und da haben wir uns gesagt, wo haben wir sowas auf Santorini? Das eine Gebiet ist das Balos-Gebiet, wo wir den Doppelhafen haben mit den 2 Bassinen. Wo ist das andere? Und da bin ich auf die Idee gekommen, das könnte das nördliche Gebiet von Thera sein. Also das ist die Hauptinsel von Santorin. Und da gibt es merkwürdige Mauern. Es gibt dort etwa 90 Dikes, nennt man das. Das sind so Spalten, die bei Spalteneruption ausgefüllt wurden mit Magma, kühlten dann ab und machten dort solche säulenförmigen, mauerähnlichen Strukturen. Und da dieses Material härter ist als das umgebende Gestein, sind diese Mauern stehen geblieben. Die stehen da und das sieht ganz verrückt aus. Und auf Santorini, da kamen wir dann auf die Idee, dass an diesen Mauern
sich etwas Besonderes abspielt. Wir haben dann später gesehen, dass in dem Gebiet es auch Höhlen gibt, die heute auch benutzt werden. In der Caldera-Wand gibt es verschiedene Stellen, wo Fischer so Schuppen angelegt haben für ihre Boote und so und auch dort übernachten mal und so. Und an der Stelle, die ich so ins Auge gefasst habe, gibt es eine Kirche. Und an dieser Kirche sammelt man heute Wasser. Ja, warum? Ja, man braucht das Wasser bei Kirchenfesten. Man hat es früher auch für die Fischer gebraucht, wenn sie auf große Fischertouren gingen. Ja? Und dann haben wir uns auch überlegt, warum könnte dieses Gebiet interessant sein. Ich weiß von den Fischern, dass an dieser Stelle, wo die Gänge sind, da tritt warmes Wasser aus. Das kann man auch sehen auf den Satellitenbildern. Da ist das Meer verfärbt, dort tritt warmes Wasser auf und man fängt dort die größten Oktopoden, also Oktopus und so weiter. Also gute Fischgründe könnte der eine Grund sein, warum man dort dieses Gebiet sich angeschaut hat. Ein weiterer ist, dass bei der Regenzeit große Wassermengen an der Caldera-Wand herunterlaufen und sie verschonen ein Gebiet, wo die Gänge sind. Das ist so wie eine Kirchenapsis, so ausgewölbt. Und dann läuft das Wasser an beiden Seiten entlang herunter. Und dieses Bild, glaube ich, sieht man auf dem linken Hafen des Freskos. Dort sieht man Wasser, wie man es gedeutet hat, das eine andere Blaufärbung hat als das Meerwasser. Es gibt die Theorie, dass sowohl Frischwasser als Meerwasser abgebildet wurde. Ich habe das mit dem Christos Dumas, dem Leiter der Ausgrabung von Akrotiri, besprochen. Er sagte, ja, die konnten damals den blauen Farbton nicht treffen. Also blau sollte eigentlich für grau stehen, denn es gibt ein Freskobild, wo man also junge Mädchen sehen, die haben einen kahlgeschorenen Kopf und der Kopf ist blau. Und er meint, also das sollte eigentlich ein grauer Farbton sein und dann hat man also eine Blauton genommen. Und es könnte also sein, dass also dort also eigentlich graue Flecken auf dem Bild sein sollten, aber man sieht blaue. Dass sie diesen Augenblick festhalten, wo große Wassermengen auf die Insel herunterkommen, das könnte zusammenhängen, dass man jetzt sich darüber freut, dass jetzt die fruchtbare Zeit kommt. Ja? Also der Sommer kommt und man kann weiter auf der Insel leben. Denn Wasser, das ist das Allerwichtigste für eine Insel wie Santorini. Zeigt Ihnen der Baum, zeigen Ihnen die Früchte, zeigen Ihnen die Blätter, wann der Ausbruch war, im Sommer oder im Herbst oder im Winter? Ja, so genau können wir es nicht sagen. Leider nicht. Was passiert mit dem Ausbruch? Es wird wahnsinnig viel aufgeschüttet, aber im Gegensatz zu Pompeji haben wir keine Leichen gefunden. Was passiert mit den Menschen? Ja, da wissen wir, dass die Menschen versucht haben zu retten, was sie konnten. Man hat 3 Betten gefunden, die hat man aneinander gebunden und aufeinander gestellt, außerhalb der Häuser abgestellt. Man konnte sie aber nicht mitnehmen. Die sind ausgegraben worden, die sind gefunden worden. Die meisten Wertgegenstände hat man mitnehmen können, andere waren verschüttet, die haben die Ausgräber dann also heute gefunden. Und ja, wahrscheinlich konnte die Bevölkerung flüchten. Gibt es Funde von Tieren? Weil Tiere können ja nicht so leicht flüchten. Ja, da gibt es... Wenn die etwa eingesperrt sind in Ställen. Ja, genau. Solche Funde gibt es. Schon 1870 haben Mamet und Gorset, die beiden französischen Archäologen, an der Balos-Wand, wo wir jetzt den Fundplatz wieder gefunden haben, dort haben die eine Tierstelle gefunden, wo die Tiere also dort
nicht mehr raus konnten. Und, ja. Das heißt, dass die Menschen konnten sich retten, aber sie konnten nicht alles retten. Nee. Dann müssten sie ja die Menschen eigentlich übers Meer gerettet haben, denn auf der Insel gab es ja keine Rettung. Ja, ja. Es gab ja ein kräftiges Warnzeichen. Das war dieser feine Staubausbruch, der also bei den Bäumen 4 Zentimeter Staub abgelagert hat, in der Akrotire ausgraben, so etwa 7, 8 Zentimeter. Ja. Also es war ein gerichteter Ausbruch und es gab vorher ganz starke Erdbeben. Das kann man nachweisen in der Akrotire-Ausgrabung, denn es sind die Häuser sind zusammengebrochen und ja, das kann man deutlich sehen. Wie weit kann man diese Tephren nachweisen? Ja, die Tephren überhaupt, die kann man in Anatolien nachweisen, im Schwarzen Meer, in Ägypten, auf Kreta, Rhodos. Ja. Haben sie also extrem verbreitet? Ja, ja. Also hauptsächlich ist das Material nach Osten geblasen worden. Es ist durch das Meer nach Süden verdriftet worden, denn Bimsstein ist leicht, es schwimmt auf dem Wasser. Ja, eine lange Zeit lang. Und man hat es überall im Mittelmeergebiet an den Stränden nachweisen können. Ja. Was sind Ihre nächsten Projekte? Wo sehen Sie noch Forschungsdesiderate beim Vulkanausbruch von Santorin 1613 vor Christus? Ja, also ich will versuchen, ob man noch mehr Material oder so gesagt besseres Material noch finden kann. Also Bäume, wo man also die Dendrochronologie ganz genau studieren kann. Ob wir die noch finden können. Ab und zu kommt es vor, dass ein Haus an der Caldera gebaut wird und da könnte man noch mal nachsehen und so weiter. Aber wie gesagt, das war, was Tom uns geliefert hat, das war ein Zufallsfund. Ja, und Zufallsfunde kann man nur dann machen, wenn man also auf dem Gebiet tätig ist. Also einfach weiter tätig sein und schauen, was rauskommt. Schauen, was da rauskommt und dann bin ich an einem neuen Buch dran. Ja, also über Santorin? Über Santorin, ja. Also es wird das Alte sein, aber aufdatiert, weil da kommen immer wieder neue Sachen dazu. Ja. Herr Professor Friedrich, ich danke Ihnen. War ein wunderbares Gespräch und wir kommen weiter. Und ich bin jetzt gespannt, wenn wir die Daten der Archäologen, der Vulkanologen und von Ihnen, wenn wir alles vergleichen, was da rauskommt. Ja, mich interessiert es auch und ich bin auch gespannt, was dabei rauskommt. Dankeschön. Ja.